Ein herzliches Willkommen, nun in diesem Rahmen schon zum dritten Mal. Und wir sind ja von Hause aus und von der Grundstimmung her Optimisten. Wir gehen davon aus, es werden von Mal zu Mal mehr. Und dieses sich mehren, das geschieht natürlich auf leisen Sohlen. Also so gewaltig ist der Sprung von einem zum anderen mal nicht. Aber ich zitiere unseren verehrten Chef Dr. Heinz-Walter Knappmus, wir machen das auch zum Lobe Gottes. Das heißt, er nimmt es ja auch auf und auf diese Weise über das Internet erreicht es viele, wie wir durch Zuschriften auch erfahren haben. Unsere Gedichte nehmen im Juli, am 1. Juli, auf den Ferienmonat Bezug. Und ich habe gedacht, viele von uns, auch aus alter Tradition, träumen oder auch realisieren einen Urlaub an der Ostsee oder an der Nordsee. Und so soll auch die Gedichtauswahl sich ein bisschen danach richten. Ich habe Gedichte, die nicht immer nur lustig sind. Und wenn es um ein Gedicht geht, das so sehr hier in Brandenburg beheimatet ist, dann ist es unser Theodor Fontane mit seinem John Maynard. Das ist natürlich eine andere Zeit. Heute sind Riesenschiffe auf den Weltmeeren unterwegs und man geht davon aus, da kann eigentlich nichts passieren. Und bisher ist zum Glück auch kaum etwas passiert in dieser Hinsicht. Zu Fontanes Zeit war das anders. Und da liest unser in der märkischen Heimat hauptsächlich tätige Dichter von einem Schiffsunglück an der Grenze der USA und Kanada. Und von einem Heldentod eines der Schiffsleute. Und darüber macht er sich Gedanken und schreibt ein Gedicht. Das ist insofern ganz ungewöhnlich, weil er ja seine dramatische Handlung sozusagen in einen anderen Erdteil verlegt. Hören wir also das, was wir alle vielleicht schon ganz gut kennen, aber vielleicht schon vor geraumer Zeit einmal gelesen oder gehört haben. John Maynard. Wer ist John Maynard? John Maynard war unser Steuermann. Haus hielt er, bis er das Ufer gewann. Er hat uns gerettet. Er trägt die Krone. Er starb für uns. Unsere Liebe, sein Sohn, John Maynard. Die Schwalbe fliegt über den Eriesee, Gischt schäumt um den Hut, wie Flocken von Schnee. Von Detroit fliegt sie nach Buffalo. Die Herzen aber sind frei und froh und die Passagiere mit Kindern und Frauen im Dämmerlicht schon das Ufer schauen und plaudernd an John Maynard heran tritt alles. Wie weit noch? Steuermann. Der schaut nach vorn und schaut in die Rund. Noch 30 Minuten, halbe Stunde. Alle Herzen sind froh, alle Herzen sind frei
Da klingt's aus dem Schiffsraum her wie ein Schrei. Feuer! War es, was da klang. Ein Qualm aus Kajüt und Luke drang. Ein Qualm, dann Flammen, lichterloh. Und noch 20 Minuten bis Buffalo. Und die Passagiere bunt gemengt. Am Bugspriet stehen sie zusammengedrängt. Am Bugspriet, vorne ist noch Luft und Licht, am Steuer aber lagert sich's dicht. Und ein Jammern wird laut, wo sind wir, wo? Und noch 15 Minuten bis Buffalo. Der Zugwind wächst, doch die Qualmwolke steht. Der Kapitän nach dem Steuer späht, er sieht nicht mehr seinen Steuermann, aber durch Sprachrohr fragt er an, noch da, John Maynard? Ja, Herr, ich bin auf den Strand in die Brandung. Ich halte drauf hin. Und das Schiffsvolk jubelt, halt aus, hallo? Und noch 10 Minuten bis Buffalo. Noch da, John Maynard? Und Antwort schallt's mit der sterbender Stimme. Ja, Herr, ich halt's. Und in die Brandung, was Klippe, was Stein, jagt er die Schwalbe mitten hinein. Zur Rettung kommen, so kommt sie nur so. Rettung, der Strand von Buffalo. Das Schiff geborsten, das Feuer verschwelt, gerettet alle, nur einer fehlt. Alle Glocken gehen, ihre Töne schwellen im Himmel an, aus Kirchen und Kapellen, ein Klingen und Läuten, sonst schweigt die Stadt. Ein Dienst nur, den sie heute hat. 10.000 Folgen oder mehr und kein Augenzug, das Tränen leer. Sie lassen den Sarg in Blumen hinab. Mit Blumen schließen sie das Grab und mit goldener Schrift in den Marmorstein schreibt die Stadt ihren Dankspruch ein. Hier ruht John Maynard, in Qualm und Brand hielt er das Steuer fest in der Hand. Er hat uns gerettet, er trägt die Krone, er starb für uns, unsere Liebe, sein Lohn. John Maynard.